Genau, 40 Jahre ein bisschen Frieden. Und leider so aktuell wie lang nicht mehr. In dem Song geht's ja um die Angst vor einem Atomkrieg. Eine Angst, die jetzt plötzlich zurück ist. Das Komische ist, damals haben die Leute ganz andere Konsequenzen gefordert. Abrüstung zum Beispiel. Unfassbar. Frieden schaffen ohne Waffen, haben die Grünen gefordert. Heute wäre das bei denen Grund für einen Rausschmiss. Zeitenwandel. 100 Milliarden Sondervermögen. Ich habe das mal ausgerechnet. Das ist für jeden Soldaten über 500.000 Euro. Am besten direkt als Zalando-Gutschein. Dafür sollte man schon ein paar warme Socken kriegen. Und jetzt kommt vielleicht auch noch die Wehrpflicht zurück. Kennen die jungen Leute gar nicht mehr. Früher mussten alle Männer mit 18 zur Musterung. Da musste man dann die Hose ausziehen und ein fremder Mann hat dir ohne zu fragen an die Hoden gefasst und gesagt, husten Sie mal. Heute unvorstellbar. Ohne Maske. Ich glaube, wegen dieser Hodenübung gab es damals auch noch keine Frauen bei der Truppe. Was sollten die stattdessen machen? Niesen Sie mal? Ich selbst habe natürlich den Wehrdienst verweigert und dachte, damit gehöre ich automatisch zu den Guten. Kann man heute keinem mehr erzählen. Aber immerhin habe ich als Zivi gelernt, Gitarre zu spielen. Wenn auch nur zum Playback. Wir waren viel zu lange, viel zu naiv. Wir wollten den Frieden, aber ohne den Krieg. Wir glaubten an Worte, aber nicht an Beschuss. Doch damit ist jetzt endlich Schluss. Die Rüstungskonzerne haben wir kritisiert. Doch unsere Meinung jetzt revidiert. Stell dir vor, es ist Krieg und kein Panzer ist da. Darum fordern wir mehr Etat. Ein bisschen mehr Geld für warme Mützen, für die Soldaten, die uns beschützen. Ein bisschen mehr Geld für Munitionen und smarte Waffen an unseren Drohnen. Ein bisschen mehr Geld, 100 Milliarden, das können wir doch dann beim Klima sparen. Was bringt uns Windkraft, wenn wir bedroht sind? Wer soll noch gendern? Wenn alle tot sind, 100 Milliarden, 1000 Milliarden und eine Wehrpflicht ab 7 Jahren. Raketenwerfer und Handgranaten für alle Menschen, das wünsch ich mir. Singt mit mir ein kleines Lied für die Rüstungsindustrie.